Guten Tag, ich heiße Sevalut Polyaschow. Ich möchte mit dem Zungenbrecher anfangen. Für den vernünftigen Wettbewerb habe ich folgenden Zungenbrecher gewählt. Schneider Schere, schneider Scharf, scharf, schneider Schneider Schere. Johann Wolfgang von Goethe, Wanderers Nachtlied, Ein Gleiches. Über allen Gipfeln ist Ruhe. In allen Wipfeln spürst du kaum einen Hauch. Die Vögelein schweigen im Walde. Warte nur, im Walde ruhest du auch. Ruh. Vielen Dank. Das Gedicht aus dem kreativen Programm Heinrich Heine Der Brief, den du geschrieben hast Der Brief, den du geschrieben hast Er macht mich gar nicht bann Du willst mich nicht mehr lieben Aber dein Brief ist lang Zwölf Seiten Eng und zärlich Ein kleines Manuskript Man schreibt nicht so ausführlich Wenn man den Abschied gibt Wenn man den Abschied hat Dann ist es auch ein kleines Schild